meine kleine auszeit geführte meditation zum entspannen und wohlfühlen schön dass du da bist schön dass du hier bist du möchtest den alltag nun für einen kurzen moment hinter dir lassen und dich ganz wohl fühlen suche dir dafür nun einen bequemen ort an dem du es dir ganz gemütlich machen kannst das kann dein bett deine couch eine liege oder eine andere angenehme unterlage sein mache es dir nun bequem auf deiner unterlage lege deine arme bequem ab deine beine und füße sind entspannt und haben eine bequeme position dein rücken und dein kopf finden ebenfalls eine für dich angenehme haltung und spüre deinen atem achte wie dein brustkorb sich hebt und senkt ein und aus entspannung kommt ganz allein alle gehäusche um dich herum fließen an dir vorbei sie helfen dir immer mehr zu entspannen du hörst das geräusch meiner stimme sie entspannt dich tiefer und tiefer ich zähle nun von 10 hinab auf die 1 du erlaubst dir immer mehr loszulassen du singst von 10 auf 9 tiefer und lässt immer mehr los 9 du spürst wie eine tiefe ruhe und gelassenheit dich zur acht bringt ein wohliges und entspanntes gefühl breitet sich mit der 7 aus tiefere harmonie füllt dich mit der 6 aus tiefe stille berührt dich die 5 lässt dich weiter tief sinken die 4 hilft dir weiter loszulassen und alles um dich herum wird weicher und sanfter lass es geschehen mit der 3 und lass es fließen mit der 2 bist du gelöst und frei die 2 gibt dir zeit zeit für dich zeit für entspannung die 1 hilft dir tiefer zu sinken tiefer in deine welt der fantasie deine fantasiewelt fließen zu lassen stelle dir nun vor du bist auf dem meer weit weg von deinem alltag du bist auf einem schönen alten schiff schwer und behäbig liegt es auf dem meer gebaut in einer anderen zeit wie dunkles blankes holz blanke putztes kupfer messing helle taue und seile fest gespannt blanker brauner hoher mast verblichene segel sie blähen sich leicht im wind holzplanken von seewasser überspült himmel sonne du bist ruhig gelöst und fühlst dich wohl du stehst an der reling und schaust aufs meer die wellen tanzen auf und ab auf und ab du spürst deinen atem ruhig und gleichmäßig er hat den gleichen rhythmus wie das meer auf und ab gleich ein und aus schwere wärme ruhe durchsprüngend an der körper dich das meer ist grün blau und schimmernd hin und wieder ein wenig gekräuselter schaum kleine krone sie tanzen wie kleine wolken auf dem meer du riechst den herben geruch des wassers die wellen schlagen mit glucksenden geräuschen an den hölzernen rumpf des schiffs du fühlst die sonne auf deinen händen armen auf deinen nacken deinen schultern auch auf deinen füßen und beinen fühlst du sie warm ist dir warm ist dir ganz wohlig warm vor dir weit voraus ist eine insel du willst dorthin bist neugierig und gespannt du steigst in das kleine dein beiboot bruderst hinüber es scheint zu fern das meer ist ruhig wie ein glänzender spiegel ruhig und glatt die insel kommt dir näher braun und grün du legst am ufer an steigst aus vertäust dein brot du fühlst den sand unter deinen füßen warm und weich die zehen wühlen sich in diesen weichen warmen sand ein weiter heller sanft verlaufender strand liegt vor dir du läufst fröhlich wie ein kind die haare flattern dir ins gesicht du schmeckst das salz des meeres auf deiner zunge du hörst die wellen schlagen rauschen auf und ab du atmest ruhig ein und aus ein und aus die insel ist grün und blühend büsche strauchwerk palmen blumen blüten summen der bienen vögel rufen warnen schmetterlinge ganz riesiglose schaukeln in warmer luft du läufst und fühlst dich gut du legst dich in den weichen warmen sand du fühlst dich schwer warm ruhig und entspannt du träumst ein wenig du siehst eine kleine lichtung auf der insel umringt von hohen sich wiegenden palmen dichten büschen kleine hütten offen stehen im rund und kinder spielen hunde balgen sich graue vögel stolzern frauen sitzen am feuer bereiten einmal duftende kräuter würziges frisches fleisch frischer duft von brot männer sitzen im kreis und palaren sie alle planen ein fest sie sind fröhlich lachen und rufen sich freundliche worte zu langsam sinkt die sonne hinter den bäumen trommeln hörst du und helle klagen der instrumente feuer werden angezündet die frauen stehen auf ihre bunten flatternden gewänder begleiten ihren tanz sie tanzen so fröhlich die männer und kinder schauen zu sie bilden einen reigen tanzen aber zusammen du fühlst dich wohl du bist ruhig gelöst und entspannt eine große ruhe durchstürmt dich und du bleibst noch etwas in diesem entspannten und ruhigen zustand schreien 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 Nun kommst du langsam wieder zurück und zählst innerlich bis drei. Bei 1 sind deine Organe frei und leicht, bei 2 spannst du deine Muskeln kräftig an und bei 3 legst du die Augen auf und fühlst dich erholt und zuversichtlich.